Der Zauberlehrling von Johann Wolfgang von Goethe hat der alte Hexenmeister sich schon wieder wegbegeben. Nun sollen... Was? Der Zauberlehrling von Johann Wolfgang von Goethe hat der alte Hexenmeister sich schon einmal wegbegeben. Nun sollen seine alten Geister auch nach meinem Willen streben. Seine Worte und Werke, merk dich und den Brauch und mit Geistesstärke, tu ich Wunder auch. Walle, walle, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe und mit reichen, vollen Schwalle zudem Bade sich ergieße. Und nun komm, du alter Besen, schwingen Geschlechtern und Willen. Bist schon lange Knecht gewesen, nun erfülle meinen Willen. Auf zwei Beinen stehe, oben sein Kopf, eine nun und gehe mit dem Wassertopf. Walle, walle, manche Strecke, das zum Zwecke Wasser fließe und mit reichen, vollen Schwalle zudem Bade sich ergieße. Seht, da kommt der Schleppguck wieder. Wahrlich, ist schon an den Flüssen. Und mit blitzeschnelle Wider ist er hier mit raschem Gürse. Äh, ups. Kannst du mir kurz helfen, Oma? Danke. Aber war doch gut. War doch gut. Gut, gut, ja. Vielen Dank.